Eishockeys Bundesliga. Dienstag 8.01.2008. Mannheim, Frankfurt 1. Berlin, Köln 1. Hamburg, Hannover 1. Nürnberg, Augsburg 1. Iserlohn, Duisburg 1. Straubing, Wolfsburg 1. Eishockeys Bundesliga. Dienstag 8.01.2008. Mannheim, Frankfurt 1. Berlin, Köln 1. Hamburg, Hannover 1. Nürnberg, Augsburg 1. Iserlohn, Duisburg 1. Straubing, Wolfsburg 1. Eishockeys Bundesliga. Dienstag 8.01.2008. Mannheim, Frankfurt 1. Berlin, Köln 1. Hamburg, Hannover 1. Nürnberg, Augsburg 1. Iserlohn, Duisburg 1. Straubing, Wolfsburg 1. Eishockeys Bundesliga. Dienstag 8.01.2008. Mannheim, Frankfurt 1. Berlin, Köln 1. Hamburg, Hannover 1. Nürnberg, Augsburg 1. Iserlohn, Duisburg 1. Straubing, Wolfsburg 1. Eishockeys Bundesliga. Dienstag 8.01.2008. Mannheim, Frankfurt 1. Berlin, Köln 1. Hamburg, Hannover 1. Nürnberg, Augsburg 1. Iserlohn, Duisburg 1. Straubing, Wolfsburg 1.